Meine lieben Damen und Herren, ganz herzlich willkommen zu einem neuen Vlog. Es ist komplett anders gewesen, die Ferien. Auch dass ich in Grächen sehr viel Daily-Vlogs habe. Aber hier in Caslano überhaupt nicht. I'm sorry, but I don't know. Es war halt so gewesen, dass in Grächen habe ich halt sehr viel Zeit gehabt. Dadurch, dass wir halt oben am Oben bis irgendwie, keine Ahnung, wenn wach sind und dann, wenn wir daheim sind. Und ich zwischendurch sehr viel Zeit hatte, weil wir alle irgendwie am Laptop, am Handy sind und irgendetwas gamed haben. Und da ist halt komplett etwas anderes gewesen, weil wir mit der Familie etwas gemacht haben. Wir sind draußen gewesen, wir sind auf dem Boot gewesen, wir haben dies, wir haben das gemacht. Wir sind zusammen laufen, ein bisschen wandern und so. Und das hat halt mich sehr viel Zeit gekostet. Und es war so aufwendig gewesen, wenn ich das jetzt in Daily Vlogs Schrägstrich Vlogs umgeändert habe, weil es ist einfach sehr schwierig. Weil ich will, dass die Videos irgendwie gut gestaltet sind, gut bearbeitet sind und nicht einfach so angekratzt geworden sind. Das will ich einfach nicht, weil ich sehe halt auch, dass meine alten Vlogs zum Beispiel mega die viele Pausen haben, wo mich zum Beispiel mega stört. Vielleicht ist es für andere irgendwie anders, aber ja. Aber ja, ich habe einfach jetzt noch entschieden, dass ich jetzt einfach noch einen Abschlussvlog mache und dass ich sehr wahrscheinlich zukünftig nicht mehr wird vloggen. Oder wenn dann irgendwie einfach ein kleiner Zusammenschnitt, was passiert ist. Oder einfach so einfach ein Video in der Ferien. Oder einfach dann mache ich einen Vlog, wenn es gerade passt und ich auch wirklich Zeit habe. Zum Beispiel auch in Kreta dort in der Sommerferien ist auch schon recht mühsam gewesen, weil immer das ständige Vloggen, dann probieren zu bearbeiten und dort habe ich auch schon gesehen, dass es einfach nicht gut bearbeitet ist. Lange Rede, kurzer Sinn. Ich fange jetzt einfach wieder einen kleinen Vlog an, weil wir jetzt wieder heimgehen und dann will ich noch zu einem anderen Thema dann aber auch noch ein Video machen. Ich habe leider hier kein Video gemacht mit Lana, wo ich eigentlich das geplant hatte, weil irgendwie ist das nicht so gegangen. Aber ich kann euch ein bisschen erzählen, was eigentlich genau so passiert ist in der Ferien. Also, indem ich dann den Vlog habe, obwohl ich das gerade am ersten Tag war. Also eigentlich hatte ich noch die Vlogs auf der Kamera drauf. Aber ich weiß nicht, ob es sich genau lohnt noch, weil, also, oder fast jeden Tag sind wir halt aufs Boot gegangen am Morgen, sind Wakeboard fahren. Ich habe wieder ein paar Sachen ausprobiert. Und zwar habe ich mal probiert, wenn dort die Spur so ist, bin ich halt aus der Welle da drüber und habe einen Anlauf genommen, dann probiert drüber über die eine Welle zu jumpen. Und bei mir hat das so ausgesehen, also nicht ganz so gut. Aber ja, es war mein erstes Mal dort gesehen und ich halt jetzt so gekommen, wie es hat sehr wahrscheinlich müssen sein. Aber die Lana ist jetzt auch aus der Spurwelle gekommen und hat das auch probiert, aber ja. Es ist sehr toll gewesen, jeden Tag das zu machen, weil im Gegensatz zu letztes Jahr sind wir halt nur am 1. August gegangen. Dann sind wir oft da gewesen, sind am Nachmittag dann auch wieder ins Boot gegangen, ab und zu. Ein paar Mal bin ich aber auch da geblieben, das habe ich auch letztes Mal gefilmt gehabt. Und wir sind eben auch auf dem Küste gewesen, das habt ihr ja auch gesehen gehabt. Wir sind auch noch draußen gesehen und wir sind aber auch auf den Monte Lima hochgegangen, wo wir ja letztes Mal übernachtet haben, aber das haben wir diesmal nicht gemacht. Dann haben wir mega das geile Unwetter gesehen. Und zwar so gesehen, dass wir so von einem gefahren sind. Und dann hat es eine riesige Wolke gehabt. Und es sind so viele Blitze runtergedonnert. Mega schön, es ist mega schade gewesen. Ich habe meine Kamera aber nicht dabei gehabt, sonst hätte ich da wahrscheinlich mehr die schönen Bilder gemacht. Aber don't judge me. Jetzt will ich hier aufräumen, weil wir noch ein paar Sachen ein, was wir noch gemacht haben. Wir sind ins Restaurant gegangen am 1. August. Das ist mein Outfit, also ich habe das Lion King T-Shirt, dann habe ich hier noch eine Hose und dann habe ich mir so geschminkt. Wow! Und ja, auf jeden Fall will ich hier aufräumen, das müsst ihr natürlich nicht sehen, weil es wahrscheinlich mega langweilig ist und ich eh zu viel geredet habe, aber that's okay, das sind meine Erklärungen gewesen. Und ja, jetzt will ich hier aufräumen und dann würde ich sagen, wir sehen uns später. Also wir gehen jetzt dann bald, ich muss jetzt wieder runter. Ja, da unten ist es, glaube ich, da unten, will ich euch zeigen. Also Leute, ich esse jetzt so eine Glasse, ein Ruby Magnum Glasse. Ist sie da und dann würden wir später in den Berg gehen. Ja, also du. Also wir sind jetzt hier im Zimmer, die Lana liegt da unten. Die denken wahrscheinlich immer noch am Handy, weil du mir immer noch so. Ja, es ist auch. Wirklich fast nur am Handy gefühlt. Nein, das stimmt nicht. Du bist mehr am Handy als ich, Lili. Ich mache dann auch, sie macht dann den TikTok oder Roblox oder YouTube. Aber sonst auf die anderen Sachen, okay, sie hat jetzt mal einen Post hochgeladen. Ich hätte gerne gehabt. Instagram ist drauf, angeschrieben. Ja. Auf jeden Fall werden wir dann nachher noch gehen. Und ja, da sind meine Sachen. Da sind Lana. Und wir werden jetzt nachher gehen. Also bis später. Also Leute, wir sind jetzt hier wieder zurück. Ich bin wieder mal da. Ich kann endlich wieder mal allein ein Bett für mich benutzen. Ein schönes 21er Bett. Mua, I love it. Und ja, jetzt werde ich dann nachher noch ein paar Sachen aufräumen. Alle elektronischen Geräte da packen, wo sie gesehen sind. Dann auch meine Schminksachen und so. Aber ich bin noch ein bisschen, vielleicht noch ein bisschen Vlog oder so. Ich habe jetzt nicht viel Fahrt gezeigt, weil ich halt sehr viel geredet hatte. Aber ich kann euch jetzt zeigen, was eigentlich so passiert ist in dieser Woche. Für das muss ich jetzt aber kurz bei meinem Handy schauen. Für das muss ich jetzt aber kurz bei meinem Handy schauen, dass mir ein paar Erinnerungen aufkommen. So, also, wir sind eine Bahn gefahren. Wir haben uns wirklich gefreut, das habe ich ja auch mitgevloggt. Dann ist schon dort, wo wir sind Wakeboard fahren, das haben die ja auch gesehen. Dann hat halt Mami auch mal ausprobiert, das Wakeboard zu fahren. Das war auch mega cool gewesen. Dann sind wir in die Stadt gegangen. Ich habe mega die geilen Sneaker gesehen, und zwar die hier. Was nicht davon haben, weil sie irgendwie so 200 Franken oder so gekostet haben. Aber ich habe sie mega geil gefunden. Dann haben wir uns noch so einen Spiegel geholt. Der Spiegel, ich sehe euch jetzt selber. Und zwar kann der so leuchten. Auch sieht aus wie in einem Tunnel. Und ja, das ist mega nice, finde ich. Und dann habe ich mir eine andere Sache geholt für das GoPro. Und zwar so einen Schutz für aussen drum. Dann ist ja wieder ein Vlog, den ich euch gezeigt habe. Halt jeden Morgen halt das Wakeboard, habe ich ja schon erklärt gehabt. Dann sind wir wieder ins Restaurant gegangen, habe probiert, ein bisschen zu vloggen, habe es dann aber nicht groß geschafft. Dann sind wir noch wandern. Und ich habe irgendwie coole Bilder von der Lola gemacht. Da ist auch eins eingeblendet. Das sind eigentlich so die Ferien gesehen. Also immer am Morgen Wakeboard fahren oder fast jeden Morgen. Ich bin aber einmal nicht gegangen. Dann am Nachmittag baden oder keine Ahnung was machen. Und ja, das habe ich so gemacht. Und jetzt werde ich hier aufräumen und dann werde ich vielleicht euch noch zeigen, was ich mir dort in Grancia, heisst es, glaube ich, ja, geholt habe. Dann würde ich sagen, wir sehen gerade. Also wir gehen jetzt etwas essen. Ich bin noch nicht ganz fertig. Also mit Aufräumen und so, aber angelegt und so, ja. Ich muss da vielleicht noch ein bisschen dran machen. Und ja, ich habe die Hosen an und dann der Gürtel. Der passt nicht so, ich glaube, den werde ich noch wechseln. Aber auf jeden Fall werden wir jetzt gehen und dann würde ich sagen, wir sehen uns später. Also Leute, wir sind jetzt schon länger zurück und zwar habe ich mir jetzt so ein bisschen lange Nägel aufgeklebt. Heilige Scheiße. Das sind aber jetzt komplett andere, also das sind Sachen aus dem Deutschen und ja, ich weiss, irgendwie sind sie schön aus, aber irgendwie auch nicht. Ich muss sie danach ein bisschen zurechtschneiden. Aber ich kann mir auch zeigen, was ich so cool hatte, wo wir halt dort sind, weil ich das im Vlog nicht gesagt habe. Und zwar will ich jetzt auch anfangen. Und zwar habe ich mir von GoPro, halt von der Marke, habe ich mir so etwas geholt. Und so kann man das halt so drum machen. Ich habe ja die Hero 8. Und das kann man dann drum machen und dann kann ich das um den Hals binden. Da kann ich es dann auch noch so anziehen und enger machen, weil es muss halt wirklich am Hals heben. Und ja, das ist halt sehr praktisch, wenn ich dann von da oben etwas habe und will nicht, dass es abgeht. Wie ihr mal in der Vlog gesehen habt, habe ich so mit den Haaren gemacht. Jetzt habe ich das einfach dort drum und dann hängt das so auf der Seite runter. Aber das ist halt, würde ich mal sagen, sehr praktisch. Dann habe ich mir so eine AirPod Case geholt. Also da sind sie dann so drin, so, hui, so. Und Karabiner dran, weil das kann ich auch so an die Hose machen und ich finde das sau schön. Vor allem das passt auch und ich kann das immer mitnehmen. Vor allem ich habe eigentlich ein Samsung mit Apple, ja, ich weiß, irgendwie passt das überhaupt nicht. Aber egal, ich will aber auch nicht so Apple wechseln, obwohl ich ein MacBook habe und hier eben die AirPods, wo Apple ist, aber ja, bin ich zufrieden mit dem Handy. Aber auf das Thema muss ich jetzt nicht weiter eingehen. Dann habe ich mir ein Päckchen Haargummi geholt. Also es sind keine Ahnung wie viel. Ich habe es jetzt mit so einem Dings habe ich zusammengebunden, wer es im Rucksack hatte und dass die halt nicht irgendwie umeinander fliegen. Weißt du, was ich meine? Dann habe ich ja, wie ich euch gezeigt habe, habe ich die Hose mir geholt. Also die jetzt Löcher da dran. Und ja, so sieht es aus. Und ja, ich habe sehr gefallen an der. Ich weiss nicht, ob ihr euch noch daran erinnern könnt, aber ich habe halt solche mal gehabt, die halt auch blau waren, halt ohne Löcher und so. Aber dadurch, dass ich halt immer zwischen Beinen halt immer wieder angezogen habe, Mädchen, ihr versteht, was ich meine, habe ich halt die Wiese ausdehnt gehabt und halt das Ausdehnen sind halt die weißen Fäden irgendwie zur Sicht gekommen. Ich weiß nicht, wie ich das erklären soll. Es ist es wie so vorne gekommen, das heisst, jetzt dort unten ist jetzt so leicht weiß geworden und ist so ausdehnt, also es sieht einfach mega nicht schön aus. Und dann habe ich mir entschieden, dass ich mir eben neu hole. Dann habe ich mir noch einfach so zum Spaß habe ich mir so einen Slime geholt. Ich muss jetzt noch weiter aufräumen, weil bei mir ist schon wirklich alles Chaos und ja. Dann würde ich sagen, beende ich erstmal den Vlog, weil ich denke, es wird nicht wirklich viel noch zum Reden geben. Er ist sehr klein gewesen, aber trotzdem ein kleines Ende von diesen Vlogs, weil ich ja noch ein anderes Video mache, wo halt noch besser wird erklären, wie das jetzt nach der Ferien wird aussehen. Wenn euch der Vlog gefallen hat, dann gerne mit dem Nachrufen und abonniert sehr gerne den Kanal. Folgt mir gerne auf meine sozialen Medien, die werden dann nachher hier eingeblendet. Und ja, dann würde ich sagen, sieht man sich beim nächsten Mal. Ciao!